läuft. Ja. Gut. Und gleichzeitig ist ein weiterer Vorteil von einer 15 mm Steckachse der Ein- und Ausbau. Und wenn wir schon beim Komfort sind, Na, nicht so schnell. nee, die. Nee, mach mal. Die. Nee. Jetzt bin ich aber wirklich voll vom Patter. Macht nix. Komm, mach mal nur neu. Und gleichzeitig, Jetzt ist vorbei. Ja, machen wir hier mal so ein bisschen, damit die Leute auch wissen, was da überhaupt los ist hier, ne? Nicht, dass sie denken, da steht irgendwie Honda oder so. naja, das heißt ja noch lange nicht, dass machen die das, eigentlich was da- E-Bikes? Nee, ne? Was? Die Autofirmen hier, so die Japaner, die machen keine E-Bikes, ne? Ich habe keine Ahnung. Ich kenn sowas nicht. Aber die Zuschauer wissen ja auch gar nicht, was hier drunter ist. Ob da wirklich ein H&F Nicolai drunter ist oder ob da nachher doch, ja, geometrietechnisch ist es vielleicht, ja, könnte ja ein H&F sein, ne? Könnte ja auch ein Chopper sein. Oder? Aber das sehen wir nach dem Intro. Und hier ein weiteres Video mit Nils Hogendorn. Ja, ich habe Oh, jetzt bin ich in die Kamera gekommen hier. Genau. Nee, müssen wir noch mal machen. Nee, mach mal. Man soll ja immer ein bisschen Spannung erzeugen und jetzt frage ich, sollen wir die Decke abnehmen Ja. oder wollen wir mal drunter gucken? Wollen wir mal gemeinsam drunter gucken? Ah, nee, komm, das ist schon wieder viel zu viel gezeigt. Viel zu Ja. viel gezeigt. Man muss dazu sagen, dass also diese Abdeckung wäre schon fast ein eigenes Produktvideo wert. Auf jeden Fall, aber darum geht es ja gar nicht. Nee. Es geht um das, was da drunter ist und am liebsten hätte ich jetzt so und dann wäre das weg. Ne, so einmal hier so ziehen und dann so das Deck wie bei so einem Auto. Ja. Na, aber das geht ja leider nicht. Darum machen wir das mal ganz einfach so. Ja, das reicht auch bis dahin, ne? Mehr müssen wir nicht, oder? Ich muss das jetzt direkt wieder fragen. Die ist dabei? Die ist dabei. So, Moin was hast, erstmal. was, ja, genau, Na? moin. Was hast du uns hier mitgebracht? Und ich habe ein H&F Nicolai UD4 mitgebracht. Und ein H&F haben wir auf diesem Kanal auch schon mal vorgestellt. Dann haben wir hier den 625 Watt Akku. Und was mir hier besonders gut gefällt, ist, dass die Designklappe farblich abgestimmt ist mit der Rahmenfarbe. Das hat auch sehr gut funktioniert. Das Video wurde recht oft geteilt. Hinterher stand der ein oder andere bei uns im Geschäft, sagt, Mensch, so ein H&F finde ich ganz interessant, möchte ich mir mal angucken und so weiter. Unseren Videos siehst du immer exakt das, was hier vor mir steht. Es gibt vielleicht noch unterschiedliche Konfigurationen und es kann tatsächlich im Jahr 2023 auch mal passieren. Also jeder, der sich letztes Jahr mit Fahrradkaufen beschäftigt hat, wusste ja, oh, lange Wartezeit, muss auch mal warten. Die Hersteller haben sich was einfallen lassen. Bei H&F ist es mir das erste Mal aufgefallen, weil in dem Video, was wir letztes Jahr hatten, waren andere Bremsen verbaut. Und ich habe mich eigentlich gewundert, wieso waren da Clarks-Bremsen an dem Rad? Die kommen doch eigentlich mit Magura. Dann hat H&F gesagt, ja, das machen wir, damit wir überhaupt liefern können. Vielleicht wird auf die Bremse nicht so die absolut allergrößte Priorität gesetzt. Darum haben wir die Bremse einfach umgebaut, haben eine andere genommen, haben das Rad ausgeliefert. Und darum sage ich auch, ich stelle die Räder so vor, wie ich sie habe. Und das kann natürlich immer mal sein, dass die Konfiguration mal so minimal abweichen könnte. Oder wenn es jetzt ein anderes Modell ist mit einer Rohloff, dann gibt es das vielleicht auch in anderen Farben. Aber darum geht es nicht. Es geht um das, was hier steht. Und jetzt starten wir auch gleich und wir gehen mal direkt aufs Cockpit, weil hier sehen wir schon das Kiox 300 Display. Das H&F ist mit dem Smart-System aus dem Hause Bosch ausgestattet. Kiox 300 hier in der Mitte vom Lenker oder wenn wir wollen, können wir auch gerne Cockpit sagen, dann bleiben wir einheitlich. Wird ja bei anderen Marken auch so genannt. Auf der rechten Seite haben wir den Drehgriff von der Enviolo stufenlosen Nabenschaltung. Auch eine sehr angenehme Geschichte. Und auf der linken Seite sehen wir die Bedieneinheit. Wenn wir hier Plus und Minus drücken, dann wechseln wir den Fahrmodus und können auch andere Fahrdaten vom Display direkt abrufen. Interessant am Smart-System ist auch gleichzeitig, du kannst es mit deinem Smartphone verbinden. Das ist aber absolut kein Muss. Du kannst das Fahrrad auch wirklich ohne Smartphone ganz normal fahren. Ja, was ist das für eine fancy Klingel, sag mal?
Ja, das würde ich auch noch zeigen wollen, weil das ist, finde ich, super gut. Ich kann die Klingel super gut bedienen, muss ich sagen. Ich kann auch hier die Knöpfe wunderbar schalten, ohne irgendwie den Lenker großartig loslassen zu müssen. Ja, in einer letzten Radvorstellung, da wurde sich beschwert, ich habe die Bremsen ja gar nicht erwähnt. Was für Bremsen haben wir hier überhaupt? Und ja, in diesem Fall sind hier Magura-Bremsen verbaut. Vorne mit einem Vierkolbenbremssattel und hinten mit einem Zweikolbenbremssattel. Und jetzt werfen wir nochmal einen Blick explizit auf die Bremsscheibe, gerade vorne, weil vielleicht kann man es im Video direkt schon erkennen. Hier ist eine Bremsscheibe verbaut mit einem Durchmesser von 203 mm. Das ist schon so das Größte, was im Standardbereich zu bekommen ist. Und hinten schauen wir natürlich auch nochmal drauf. Da haben wir eine Bremsscheibe mit einem Durchmesser von 180 mm. Und was mir schon heute Morgen aufgefallen ist, ich habe einmal auf der Webseite von H&F Nicolai geschaut und das UD4 wird so beschrieben als All-Terrain-Bike. Und wenn wir so eine Radvorstellung machen, dann prüfe ich das ja auch. Stimmt das überhaupt, was sie da schreiben? Und wenn wir jetzt uns nur mal die Bremse anschauen, also sie sagen dann Stadt oder Land oder Stadt oder Trail. Ich würde jetzt nicht unbedingt auf den Trail gehen mit dem Fahrrad. Aber wenn ich die 203er Scheibe sehe, dann weiß ich, eine Bergabfahrt, das kann man damit mit einem ruhigen Gewissen machen. Sie werben gleichzeitig auch für einen sehr verwindungssteifen Rahmen. Das ist auch sehr gut. Kann ich jetzt hier nicht testen. Das müsste man wirklich mal in den Bergen fahren. Mir fällt jetzt so spontan kein anderes Fahrrad dieser Gattung, also tiefer Durchstieg, mit einer 203er Bremsscheibe ein. Schreib doch mal in die Kommentare, ob du irgendeinen Tiefeinsteiger kennst, der serienmäßig mit einer 203er Bremsscheibe ausgestattet wird. Und jetzt gehen wir nochmal zurück zum Cockpit. Lenker- und Vorbaueinheit, also zwei Teile. Und du siehst schon, die Züge sind hier integriert, also die laufen hier durch den Vorbau in den Rahmen. Und ein weiterer Vorteil, den ich hier sehe, ist, hier kann jeder, ja, ich will nicht sagen handelsübliche, aber hier könnte der Lenker getauscht werden mit einem Lenker aus dem Hause Ergotec, der auch den 31,6er Durchmesser hat. Darüber hinaus ist der Vorbau auch winkelverstellbar. Das heißt, gemütliches Fahrradfahren kann man hier auch ermöglichen oder ergonomisch perfekt sitzen kann man hier vielleicht auch schon mit einer ganz einfachen Einstellung ja, erreichen. Wenn wir schon mal beim Thema Ergonomie sind, spreche ich das mal kurz an. Wir sind ein Fahrradgeschäft am Esch 2 in 26349 Jadderberg und wir bieten die Fahrradberatung ausschließlich nur mit Termin an. Das heißt, du buchst einen Termin unter www.hogendorn.de und das machen wir aus dem Grund, weil wir immer mit einer 3D 360 Grad ja, Körpervermessung die Beratung anfangen, sodass du hinterher wirklich ein ergonomisch perfekt passendes Fahrrad findest. Dazu gehört dann auch eine Sitzknochenvermessung, sodass du den richtigen Sattel findest und auch die richtige Einstellung vom Fahrrad. Darum so ein winkelverstellbarer Vorbau ist hier ganz praktisch. Jetzt gehen wir mal kurz weiter zum Sattel. Und der Sattel, der sieht so auf den ersten Blick ganz schön aus, aber auch hier ist meine Empfehlung, ein angepasster Sattel macht immer am meisten Spaß, kannst du am längsten drauf sitzen, weil davon hängt es letztlich auch ab, ob das Fahrrad gefahren wird oder nicht, weil wenn der Sattel nicht passt, macht das Rad einfach keinen Spaß. Können auch noch mal gucken, wie ist der Sattel befestigt. Hier ist eine ganz normale Kerzensattelstütze verbaut und auch hier ist mein Tipp, jetzt schon hier im Video direkt, tausch die Sattelstütze aus, also muss jetzt nicht, aber meine Empfehlung ist es, tausch die Sattelstütze aus gegen eine Beischulz Parallelogramm Sattelstütze. Ich habe hier zufällig eine hängen. Na, so ein Zufall. So sieht das Ganze aus. Macht auch optisch vielleicht noch ein bisschen mehr her. Das ist natürlich Geschmackssache. Ja, wichtig ist ja der Federungskomfort, ne? Genau, aber sie gibt dir gleichzeitig, ja, es gibt dir einfach Fahrkomfort, so wie Dieter das schon gesagt hat. Und wenn ich dir hier schon was von Komfort erzähle, dann schauen wir uns auch einmal die Federgabel an. H&F Nicolai verbaut hier im UD4 eine RockShox Federgabel
Und die RockShox Federgabel ist ausgestattet mit einer Lockout-Funktion. Das heißt, du kannst sie wirklich blockieren. Und sie verfügt auch über eine Luftkammer. Das heißt, du kannst die Federgabel genau auf dein Körpergewicht einstellen. Des Weiteren siehst du hier unten eine 15 mm Steckachse mit Schnellspannhebel. Und diese 15 mm Steckachse, die macht die Gabel extrem verwindungssteif beim Bremsen. Ja, ein weiterer Vorteil von einer 15 mm Steckachse ist, dass der Ein- und Ausbau vom Vorderrad wirklich einfach ist, weil du dir hinterher das Einstellen der Bremsscheibe oder des Bremssattels komplett sparen kannst. Ja, schauen wir uns einmal den Rahmen an. Ist ein Alurahmen. Der 750 Wattstunden Akku von Bosch ist hier voll integriert. Ich kann hier einmal die Abdeckung abnehmen. Die Abdeckung ist separat, ist nicht am Akku befestigt. Ist auch ganz schön, weil wenn du wirklich mal ohne Akku fährst oder das Fahrrad auf dem Heckträger hast, kannst du den Deckel wieder drauf machen. Finde ich gut. Die Ladebuchse ist hier versteckt. Die Züge haben wir ja gerade eben schon beim Vorbau gehabt, alle innen verlegt. Beim Rahmen ist das natürlich genauso. Was H&F Nicolai auch sagt, dass diese Rahmen besonders verwindungssteif sind, kann ich jetzt nicht nachprüfen, habe ich keinen Prüfstand dafür, aber das Fahrverhalten wird es uns nachher bestätigen. Nochmal kurz zum Scheinwerfer. Hier haben wir einen Supernova Mini 2 Scheinwerfer. Das Rücklicht, das bereitet mir besonders viel Freude, weil es ist auch aus dem Hause Supernova und auch mit dem Bremslicht ausgestattet. Und dann gehen wir mal zum Gepäckträger. Hier haben wir einen Ragtime Gepäckträger, hat eine maximale Zuladung von 25 Kilogramm. Dann sieht man hier schon, das sind sehr massive Gepäckträgerrohre. Hier haben wir eine zusätzliche Strebe, sodass wir auch ganz gemütlich oder entspannt Packtaschen transportieren können. Und dann haben wir hier serienmäßig noch eine Federklappe. Nach dem Gepäckträger folgt das Fahrradschloss. Hier haben wir kein Bäckerschloss. Hier haben wir wirklich richtig tolles Schloss. Ein gutes Schloss und ein sicheres Schloss vor allen Dingen. Hier haben wir ein Bordeaux 6500 in der 120 cm Version. Also wirklich eine anständige, gebrauchbare Länge. Und das ist ein 6500 Granit X Plus. Das ist schon eine ziemliche Ansage, ne? Das ist eine richtige Ansage. Das ist ein gutes Schloss. Sicheres Schloss. Auch hier schön befestigt. Kann man gut zugreifen. Kann man gut befestigen wieder hinterher. Das ist gut. Als Motor siehst du hier den Bosch Performance Line CX mit 85 Newtonmetern. Und die Kraft wird übertragen über einen Gates Carbon-Zahnriemen. Die Pedale ist ja auch ein wichtiger ergonomischer Kontaktpunkt. Und hier haben wir auch schon eine Pedale mit einer recht großen Plattform. Die ist komplett aus Aluminium, hat vorne und hinten einen Reflektor. Und ja, wie gesagt, eine große Auflagefläche. Dann sieht man hier noch, wie soll man die sagen? Wie soll man das sagen hier? Wie heißen die Teile, Dieter? Das sind so eine Art Stollen, ne? So. Stollen, Spikes, Pins. Spikes, genau, das war das Wort. Pins, ich kenne es als Pins auch. Ja, aber die sorgen auch schon für einen sicheren Halt. Wir haben hier einen Gates Carbon Zahnriemen. Für uns hier in dieser Region ist das schon fast immer ein Standard, aber ich möchte ihn trotzdem nochmal erwähnen. Also ein Zahnriemen ist wirklich mittlerweile hier ein Standard geworden, weil es halt wirklich sehr, sehr gut funktioniert. Und es ist sehr, sehr wartungsarm. Du musst ihn vielleicht mal sauber machen, aber sowas wie Kette ölen, Kette reinigen, kannst du dir mit einem Zahnriemen komplett sparen. Und schwarze Finger bei der Kettenpflege, gibt es so gesehen gar nicht. Wir werfen noch mal einen kurzen Blick auf die stufenlose Nabenschaltung. Falls du die noch nicht gefahren hast, ist auf jeden Fall eine Empfehlung. Probier es unbedingt mal aus. Du hast hier keinen Gangsprung. Du kannst den Gang wirklich so wählen, dass er optimal zu deiner Trittfrequenz passt. Und dazu kommt, auch die Narbe ist wartungsfrei
und läuft in einem Ölbad. Stadt oder Trail, man könnte auch sagen Stadt und Trail, weil auch die Reifenbreite, also hier haben wir eine Reifenbreite von 62 mm, das ist schon für ein Citybike wirklich recht breit und gibt dir gerade in der Stadt auch extremen Halt. Und wenn du jetzt auf unebenen Straßen fährst, ist so ein breiter Reifen auch sehr, sehr komfortabel, weil er halt immer nachgibt. Ist halt ein Luftreifen, der federt gut. Also je nachdem, was für einen Luftdruck du hast, kannst du sehr gut einstellen und ja, maximalen Komfort genießen. Hier vor mir steht ein wirklich sehr massives Fahrrad, wenn ich das so sehe. So der massive Rahmen, die Pedale, die Reifen, alles Gepäckträger, Beleuchtung, wirklich wunderschön. Und was mir auch sehr, sehr gut gefällt, was du vielleicht noch nicht gesehen hast, wir haben hier Schutzbleche aus Metall. Ich würde sogar behaupten, das ist Aluminium. Auch richtig, richtig stabil. Passend zum Gesamteindruck. Einen Punkt möchte ich noch zeigen und das ist der Mittelbauständer. Und ich könnte mir hier sogar vorstellen, dass dieser Ständer eingetauscht werden kann gegen einen Zweibeinständer. Ein schönes schwarzes Fahrrad und wenn dir dieses Video gefallen hat, dann lass einen Daumen hoch da, abonniere den Kanal, damit du kein weiteres Video mehr verpasst und wenn du Fragen hast, schreib sie gerne in die Kommentare und dann sehen wir uns schon in einem weiteren Video. Bis dann!